Während unserer Reise über den Antitaros in der Türkei waren wir für längere Zeit von der Außenwelt abgeschnitten. Denn wir entschieden uns für eine Route durch den Aladağlar Nationalpark Richtung Adana. Dort fanden wir herrliche Ruhe, schlechten Asphalt, ein wunderschönes Panorama und natürlich zahlreiche Höhenmeter. Seit Tagen passierten wir das erste größere Bergdorf und da passierte es. Das ist eigentlich unser Büro. Unser Arbeitshandy fiel bei der holprigen Straße aus der Halterung und wurde von einem LKW berollt. Außerdem ging unser Mikrofon fast zeitgleich kaputt. Nun wollten wir so schnell wie möglich in die nächstgrößere Stadt radeln und überlegen, wie wir unser mobiles Büro ersetzen können. Doch erstmal müssen wir noch viele weitere Berge überqueren. Ja, immer noch Scheißton. Ich habe es immer noch nicht repariert. Haha. Da drüben sind wir drüber gefahren. Also es ist schon kaum zu glauben, dass wir das da alles gefahren sind. Jetzt wo der Schock von dem Handy ein bisschen nachlässt und ich wieder anfangen kann, die Natur zu genießen. Das ist wirklich, es sitzt noch tief und es ärgert mich enorm, aber mittlerweile geht es besser. Es sind jetzt 3-4 Stunden vergangen. Und jetzt wird mir eigentlich wieder bewusst, wie weit wir eigentlich schon gekommen sind. Das ist unglaublich. Wahnsinn, schön, dass ihr dabei seid. Im Ernst. Ja, süße kleine Bergdörfer hier. Also den Ton müsst ihr bis heute Abend durchhalten. Und dann gucke ich mal, ob ich irgendwas reparieren kann. Wir machen Schluss für heute. Wir haben eigentlich einen schönen Platz gefunden hier. Sind ein bisschen weiter weg von dem nächsten Dorf, haben eine Wasserquelle gleich ums Eck. Total schön hier eigentlich, aber die Stimmung ist ein bisschen getrübt, weil Ihr habt's gesehen. wegen dem Handy, das ist echt eine richtig scheiß Geschichte. Was besonders nervig ist, das Handy lebt noch. Also außerdem ist es total warm. Wir werden ständig daran erinnert, dass wir diesen Verlust erleiden müssen. Einmal pro Minute vibriert es und macht. Ich höre das in der Fronttasche. Wenn ich fahre, geht's, da vergesse ich's. Aber wenn ich stehe, macht's. Ja, das ist besonders gemein. Das ist zum Kotzen, ich will es gar nicht mehr anfassen. Ja, wir müssen jetzt. Ja. Mein Gott, das Leben geht weiter. Wir versuchen mit dem klarzukommen, was wir jetzt hier haben. Gibt ja nicht mal Bier, ist Ramadan. Ja, aber nichtsdestotrotz versuchen wir jetzt heute einfach mal einen Strich zu ziehen und den Abend in Ruhe ausklingen lassen. Ja, wir sind ja gesund und das ist die Hauptsache. Das stimmt. Ja, wir hoffen, dass wir morgen wieder ein bisschen besser in den Tag starten können. Einen wunderschönen guten Morgen hier aus den Bergen in der Türkei. Wir sind immer noch Richtung Adana unterwegs und ihr habt es vielleicht schon gemerkt, ich habe mich verändert. Und zwar habe ich Herpes bekommen. Es ist richtig gemein, das kriege ich immer dann, wenn ich total unter Stress stehe oder mich vor irgendwas ekel. Und es sieht nicht nur richtig furchtbar aus wie so ein Streuselkuchen, es tut auch richtig weh. Und es hat den Grund, weil wir wirklich die letzten Tage wahnsinnig viel geleistet haben. Ich bin tatsächlich an meine Grenzen gekommen, physisch und auch psychisch. Die Berge, die sind nicht ohne und dann kam noch das Handy dazu. Das ist wirklich total traurig. Das hat mich so geärgert, weil da so viel Arbeit und Liebe drin steckt, was wir da drin gespeichert haben, was jetzt einfach mal weg ist. Und ja, es tut ziemlich weh. Ich versuche es zu vergessen. Ich habe auch kein Teebaumöl mehr. Das hilft normalerweise. Herpessalben helfen nicht. Vielleicht habt ihr einen Tipp für mich. Aber für uns geht es jetzt erstmal weiter Richtung Adana. Und wir haben heute, yippie, 500 Höhenmeter vor uns. Die rocken wir auch noch und dann genießen wir die super geile Aussicht hier. Ja, ich hoffe, man hört mich. Wir probieren mal was Neues. Wir haben jetzt ein anderes Mikrofon angeschlossen. Ich frage mich, ob das besser ist oder nicht. Ja, Landschaft ist schön, ne? Wir werden jetzt mehr so links fahren und dann da wieder hoch von 700, glaube ich, auf 1250.
Deswegen ist es auch jetzt immer ein lachendes und ein weinendes Auge, wenn es hier so bergab geht. Es ist knackeheiß. Wir haben jetzt zum Glück Schatten gefunden. Was sagst du? Ja, ist sauheiß. Ja, wir haben noch 200 Meter vor uns und wir haben festgestellt, dass es jetzt das absolut steile Stück ist. Es wird noch härter als die letzten 2 Tage. Ungefähr 32 Grad oder so. Ich bin froh, wenn wir beim Berg sind. Das wird eine harte Nummer. Ja, und in 20 Minuten geht unser Video online. Ja. Das ist natürlich schon längst online, wenn ihr das hier seht, aber... Ja, da haben wir andere 5 Radreisekanäle noch mit im Boot und wir geben super coole Tipps zum Thema Radreisen. Ja. Also wer es noch nicht kennt, schaut doch mal rein. Wir verlinken es euch oben. Inzwischen. Damit man mal hier sieht, was hier eigentlich los ist. Digga, 20%. Jenseits von Gut und Böse. Ja, es sind schon Schieben hier. Bravo, Mini! Ja, ist mal wieder passiert. Das Navi ist leer. Dafür haben wir hier diese, ich glaube AA sind es, AA-Batterien. Und wir wurden häufig gefragt, wie wir das denn überhaupt machen auf dem Fahrrad, dass wir diese Sachen hier laden und so weiter. Wir haben dafür gesorgt, dass eigentlich alles, was wir haben, über USB ladbar ist. Deswegen haben wir auch dieses super kleine und leichte Batterieladegerät. Das kann ich jetzt hier anschließen. Und dann mit unserem Solarpanel unterwegs bei der Melli hinten drauf laden. Das ist eine super klasse Sache. Und voll viele Leute wussten eigentlich gar nicht, dass wir eine Website haben und so weiter. Deswegen sage ich jetzt nochmal, wer sich dafür interessiert, wie sowas geht und wie man das ganz leicht selber machen kann, also sich auch ausrechnen, wie lange kann ich mein Fahrrad zum Beispiel mit meinem Nabendynamo betreiben, kann man bei uns auf der Webseite gucken. Da haben wir einen Artikel darüber. Da ist es ganz einfach erklärt, wie wir das machen und wie ihr das auch machen könntet. Ich werde jetzt das hinten drauf bauen bei der Melli. Das hat 2 Anschlüsse. Und dann können wir das in ihre Tasche stecken und während der Fahrt gemütlich alles wieder aufladen. Ich habe es angesteckt und das lädt jetzt mit ungefähr 1 Ampere 4 Batterien auf. Es wird bei so einer Sonne dauert es einen Tag, dann ist das Ding ungefähr voll. 20 Minuten später. Wir kommen beim Fahren ja so an allerlei vorbei. Da drüben da lag jetzt eine Bierdose. Die Bierdose hat mich dazu gebracht, ein bisschen bei 32 Grad zu fantasieren. Ja? Und ich hatte jetzt gerade so einen Biertraum wegen diesem Bier. Ihr kennt doch bestimmt das Gefühl, wenn man zu einem frischen Kasten geht und der ist gekühlt. Ich stand irgendwie im Keller oder draußen am Balkon, wo es kühl ist. Dann greift man mit diesen 3 Fingern rein und holt 2 raus. Dann geht man zu wem auch immer und gibt ihm das 2. Bier. Das ist noch kühl, ja. Es bilden sich Wassertropfen außen drauf auf dem Bier. Und dann kann man es aufmachen mit dem Feuerzeug. Und dieses Plop. Ist kurz vorm Durchbrutzeln bei dir da oben, oder? Ja. Oh, die Fliegen beißen. Wir müssen weiterfahren. Hier gibt es wieder Beißfliegen. Aber ja, das sind so Gedanken, die dann in einem Ausland verfolgen, was man hier nicht hat. Oder Schwarzbrot, was noch schön frisch und feucht ist. Mit Brotzeit. Leberwurst. Leberkassemmel. Leberkassemmel, sagt er. Mit süßen Senf. Mit süßen Senf, ja geil. Oder Weißwurst. Ja. Frische Weißwurst. Weißwurst, Frühstück. Mit frischen, gebackenen, warmen Brezen. Brezen. Ja. Fuck, das habe ich auch schon lange nicht mehr. Wir sind oben. Wo ist der Schatten? Wo ist die Leberkassemmel? Wo ist das Bier? Oh, da vorne gibt's Wasser. Hoffentlich kommt wenigstens was raus. Ist er? Ein Strahl? Hier. Wir haben hier Gesellschaft bekommen.
Ja, ich weiß. Die sind sehr durstig, die Kühe. Jetzt hoffen wir, dass sie unsere Fahrräder nicht umschmeißen. Deswegen machen wir keine hektischen Bewegungen. Deswegen machen wir auch keine hektischen Bewegungen, genau. Ja, nachdem wir uns da jetzt hochgekämpft haben, müssen wir uns auch wieder runterkämpfen. Hier gibt es wenig Asphalt, tiefe Löcher. Die haben eine Wasserschlacht gemacht. Ja, eine Wasserschlacht, ich hab's gesehen. Ich glaube, das war eine Schulklasse oder irgendwas, die waren mit dem Bus da. Und die kamen alle raus. Die eine fahr vorbei, holt voll aus bis in der Schüssel. Hat die andere voll ins Gesicht gekriegt. Sieht ja schon bombastisch aus. Und wir hatten uns ja schon gefreut, dass es bergab geht, aber ja, geht wieder bergauf. Ja, kurze Quizfrage, wo würdet ihr denn lieber lang fahren, links oder rechts? Schreibt es mir in die Kommentare. Und ich löse es jetzt schon auf, weil immerhin muss ich jetzt weiterfahren. Haha, rechts. Oh, scheiße. Ja. Das sieht übel aus. Also das sind 20%. Positiver Nebeneffekt ist das. Aber Also der Ausblick ist ja ganz schön. ja, nee, die Aber der Berg aufweg. der Ratesteigung ist voll okay, 10%. Das hier sind nix. keine 10%. Na, das hier nicht, nee, aber 10% sind okay. 10% Völlig in sind. Ordnung. Im 12 auch noch. Gegensatz zu dem, 15 wird es dann schon zart, 20 ist dann. wir können froh sein, dass die halb asphaltiert ist, die Straße. Ja, ich denke einfach. Das hat man auch schon ganz anders. Also nicht so halb im Sinne von links nicht, rechts schon, das wäre wunderbar. Das ist mehr so mal ja, mal nein. Das, also 50-50 so, ne? Wenn es gut läuft. Es gibt Flecken, es ist gesprenkelt. Gesprenkelt mit Teer, könnte man sagen. Aber es ist ja zum Glück nicht weit, wir wussten es ja. Aha. Das ist nicht so. Ich wusste es nicht. Ich schon. Es war kein Platz mehr für den Meeresplatz. Was soll es wollen? Ich weiß nicht, ob Sie was gehört hat. Sie hat gesagt, sie hat bald keinen Platz mehr für noch eine Herpesblase. Da ist bald alles voll. Ja, krass. Hinter diesen Bergen und den anderen 5 davor waren wir. Hinter diesen grünen Bergen waren wir. Die Kühe waren genauso schnell wie wir. Jetzt brauchen wir ein Bier. La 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 la. Ja, die Sonne macht's, tut ihr Werk. Also ja, das kann ja unschwer jeder sehen und dann geht's da hoch. Wieder, da ist das, glaube ich, der Pass. Und Mini nimmt Gas, Mini, super Mini. Beste Mini. So, also wir sind rüber. Wäre schön, wenn wir es da runter zu dem Fluss schaffen. Es sind jetzt Luftlinie noch 12 Kilometer. Und ich hoffe, das schaffen wir. Wenn die Straßen so bleiben, wow, so bleiben, wie sie jetzt sind, dann schaffen wir es. Ich muss hier immer den Schlaglöchern ausweichen. Deswegen, wow, Scheiße. Ja. Das ist unbeschreiblich schön. Und diese Belohnung einfach, nach dieser Fahrt hier wieder runterzufahren. Wow, toll. Wuhu, wir sind auf einer Straße. Unfassbar. Hunderte von Kilometern jetzt ohne und jetzt sind wir wieder auf einer Straße. Wahnsinn. Sehr oft werden wir gefragt, wie wir das denn überhaupt machen mit dem Schlafen unterwegs und so. Und weil wir ja quasi eigentlich nie in Hotels gehen oder so. Höchstens mal ein Hostel, aber das ist bis jetzt auch noch nicht vollkommen. Habe ich jetzt mal da drüben den Mann gefragt, der da war, wo wir Wasser nachgefüllt haben. Und diese Brücke, die da nicht mehr existiert, die wurde umgewandelt zu einem Restaurant. Und aufgrund Corona ist es geschlossen. Und am Ende dieses Restaurants, das ist unglaublich süß, da ist so eine kleine Terrasse. Jetzt habe ich ihn gefragt, ob wir auf der Terrasse schlafen können. Und dann hat er gesagt, eigentlich schon. Aber im Moment hat die Polizei hier alles dicht gemacht. Und wegen Corona gibt es halt Auflagen, dass keiner sozusagen ins Restaurant darf. Klar sind wir nur Leute, die da schlafen, aber erzähl es mal dem Polizisten, der das nicht verstehen will, sozusagen. Und dann muss man bestechen und so weiter. Das wollen wir alles nicht.
Deswegen gehen wir einfach auf die andere Seite von dem Fluss. Da habe ich was entdeckt, ein Büsch, wo es uns gut gefällt, und da gehen wir jetzt hin. So, und irgendwo hieß es jetzt hier nach unten. Mal gucken, wo das war. Wahrscheinlich werden wir vom Nippen geplagt, aber wir haben ja ein Zelt. So, jetzt geht es hier, glaube ich, links. Genau, jawohl. Jetzt bin ich auf der anderen Seite der Brücke. Hier ist das vergitterte Schild, was sagt, geh hier bloß nicht rein, du wirst sterben oder sowas. Und auf der anderen Seite ist dieses Restaurant. Wir würden gerne auch auf dieser Brücke hier zelten, habe ich mir überlegt. Aber dadurch, dass er sagt, Polizei und so, mal mit einem roten Zelt als einziger auf einer kaputten Brücke, die abgesperrt ist, muss jetzt nicht sein. Ja, moin moin. Wir haben ja eigentlich ganz gut geschlafen. Gestern noch geschwommen. Diese Wahnsinnsetappe gestern war richtig krass. Wir haben jetzt schon 11 Uhr, also heute ein ziemlich später Start. Es wird jetzt wieder weitergehen in Richtung Gaziantep. Wir haben außerdem jetzt gerade den Post auf Instagram rausgehauen zu unserem kaputten Handy. Damit alle Bescheid wissen, dass es erstmal keine neuen Nachrichten gibt. Ja, wir müssen jetzt gucken, dass wir irgendwie ein neues bekommen. So schnell wie möglich, was aber auch irgendwie gute Fotos macht, weil sonst bringt es ja nichts. Genau. So, ihr seht bestimmt im Hintergrund den schneebedeckten Gipfel. Da sind wir drüber gefahren. Unfassbar, jetzt sind wir auf der anderen Seite. Ja, das sieht ja aus nach. Flachland! Und hier gibt es auch wieder Gegenwind. Ja, Flachland mit Gegenwind. Also flach, naja, also für uns flach, weil da hinten, die Schneebedeckten da hinten, diese 3700er, die haben wir gemacht. Leute, wir haben Anfang Mai 2021 und hier ist die Kornernte schon fertig fast. Tent. Wir versuchen in jedem Land, durch das wir radeln, ein paar Wörter der jeweiligen Sprache zu lernen. Auch wenn das oft gar nicht so einfach ist, irgendwie können wir uns dann doch immer mit den Einheimischen verständigen. Fatosh, Fatosh. Melane, Melanie. Celal, Daniel. Daniel. Evet. Voll süß, so Begegnungen wie gerade eben. Wir werden öfter mal von Einheimischen angesprochen, nur leider ist unser Türkisch sehr dürftig. Also wenn wir antworten, dann denken wir, dass das gerade gefragt wurde. Ein paar Sekunden später. Ja, das dürfte jetzt eine Weile dauern. Ja, seht ihr den Nagel da? Richtig krass. Guck mal, wie ist sowas möglich? Ja, kleiner Tipp. Wie fliegt man im Nirgendwo ein Fahrrad, das sau schwer ist und mit minimalem Aufwand? Ich bin jetzt hier kurz rumgelaufen, habe dieses Schild gefunden hier. Das ist so eine Ständerkonstruktion hier. Da unten rein habe ich einen Stein geklemmt. Den kann ich hier herausnehmen und oder oben rein tun. Den verkeile ich. Darüber mache ich dieses Seil. Einmal darüber. Ja. So, und mit diesem Seil werde ich jetzt mein Fahrrad hinten anheben, sodass ich einen Montageständer habe, an dem ich bequem alles arbeiten kann. So geht es alles deutlich einfacher als den ganzen Geraffel abschnallen, das Fahrrad umdrehen, diese Standardprozedur, die jeder kennt. Vor allen Dingen ist auch bei meinem Cockpit hier das Navi und das alles. Das müsste ich alles abbauen, wenn ich das Fahrrad umdrehen würde. Oder die Melli müsste es halten und so. Das ist alles totale Scheiße. Deswegen schaue ich immer, dass es irgendwie geht, dass man es hinten aufhängen kann. Und so wie man sieht, glaube ich, klappt es. Die Melli holt jetzt schnell ihr Fahrrad. Dann machen wir jetzt hier notgedrungen Mittagspause und reparieren das Ding. Unterwegs treffen wir dann oft auf interessierte Menschen. Sobald sie hier hören, dass wir aus Deutschland sind, gibt es meist immer irgendwo einen Verwandten, der in Deutschland lebt. Und dann dürfen wir auch meist mit ihm telefonieren. Das hatte ich auch noch nie. Wir haben jetzt mit irgendwem irgendwo telefoniert und er hat gefragt, ob er uns irgendwie folgen kann, und dann hat sich herausgestellt, dass er uns kennt. Also Wahnsinn. Beste Grüße, hat er gesagt. Unglaublich. Bist du im Nirgendwo, machst dir dein Fahrrad kaputt, ja? Da kommt ein Typ angefahren, der dir deine Hilfe anbietet, über seinen Neffen in Deutschland vielleicht. Und ja, der kennt uns schon. Das ist krass. Cool. Genau, also das kennt ihr schon aus den Kroatien-Folgen, wer es noch nicht gesehen hat. Solche Nummern wie haben wir schon öfter gemacht. Ich werde es jetzt flicken, also nicht flicken, ich habe jetzt einen neuen Schlauch reingemacht und ja, das gibt jetzt nichts Spektakuläres. Ich werde das jetzt dann wieder einbauen. Dann gucke ich, ob es alles zentriert läuft und dann ja, geht's weiter.
Ja, wir sind jetzt in der ersten richtigen Stadt. Und jetzt mords was los. Also wirklich. Und es fühlt sich an wie ein anderes Land, oder? Ich habe mich gerade ein bisschen mit dem Elektroauto angehängt vor mir. Mensch. Und der ist so super langsam. Da hockt ein alter Mann drin, der hat mich einmal in so einen Rückspiegel geschaut. Das ist nicht mehr gefallen. Und das Ding ist immer langsamer geworden. So, wir speisen königlich zu Mittag. Der Dani war schön einkaufen. Und ich habe vorher noch Brot geholt in der Bäckerei und das war so süß, weil die Bäckersfrau hat uns die hier noch geschenkt dazu und wollte aber auch kein Geld dafür. Und die sind total lecker. Ja, und jetzt haben wir noch Tomaten geholt. Wir essen unser restliches Dressing und Ayran. Also uns geht's echt gut. Voll geil, er ist jetzt extra auf seinem Mofa hinterher gerast. um uns zuzuwinken und zu klatschen. So, das ist unsere Schlafstätte für heute Nacht. Wir sind ungefähr 50 oder mehr Kilometer gefahren, ist auch ein paar Mal noch aufgegangen, hat einen Gegenwind. Aber jetzt haben wir uns ein schönes Plätzchen hergerichtet und wir grillen. Ja, zum Anzünden habe ich hier Schilf gefunden, das wächst hier überall am Ufer. Das geht auch ratzfatz. Viele Leute fragen, wo wir denn jetzt hier Brennholz finden und so, wenn man mal irgendwo ist. Gut ist, wenn man am Ufer sucht und Lifehack-Tipp Nummer 1 beim Grillen, einfach die Augen aufmachen. An den meisten Stellen weiß man gar nicht, da liegt was. Einfach ein bisschen rumlaufen, überall in den Ufern oder im Wald, überall. Einfach mal gucken. Gute Äste findet man immer. Ja, das Ding lag hier rum. Jetzt habe ich mir einen tollen Grill gebaut. Den Rost haben wir immer dabei. Kann ich jetzt hier drauflegen. Hier noch einen Stein zum Abstützen und dann, wenn wir dann irgendwann mal Kohle haben, können wir drauf grillen. Wir haben hier mords die Gesellschaft gekriegt, die Schäfer sind gekommen. Gucken uns jetzt alle zusammen zu, wie wir hier zusammenbauen. Das ist schon lustig, aber ja. Ja, mords die Gaudi hier, also wir haben einen Schäfer hier. Die haben uns heute Morgen gewerkt, wie ihr gesehen habt. Drüben Kühe, er kommt aus Deutschland. Spricht sogar Deutsch, jetzt haben wir einen zu verständigen und er hat gesagt, er hat hier einen 30 Meter langen Fisch gefangen. Ich glaube, das hat er vielleicht falsch übersetzt, aber ja, geil, super, es ist super hier. Jetzt packen wir zusammen und fahren weiter. Wir konnten zwar noch nicht unser Mikrofon reparieren und uns um Ersatz fürs Handy kümmern, dafür erlebten wir allerlei andere Abenteuer und nehmen Niederlage wie solch eben mit Humor. Was bleibt uns auch anderes übrig? Die Menschen sind sehr freundlich, die Türkei ist ziemlich schön und wir versuchen einfach in der nächsten Stadt Osmaniye unser Glück. Denn dort haben wir auch eine Einladung von einem Fahrradclub bekommen. Wenn du mehr Tipps über das Radreisen und Zelten erfahren möchtest, schau doch mal auf unserer Webseite vorbei. Vielen herzlichen Dank an alle, die uns auf unserer Reise virtuell begleiten und unterstützen. Wenn auch du einen Mehrwert in unseren Beiträgen siehst, freuen wir uns riesig, wenn du uns über PayPal oder Dauerauftrag unterstützt. Weitere Infos dazu findest du in der Videobeschreibung. Liebe Grüße und bis bald!